Ja, wir sind jetzt bei unserem Hofrundgang da beim Barfußweg angelangt. Andrea und Peppi, ihr könnt mir sicher erzählen, was der Sinn von dem Barfußweg ist und wie es dazu gekommen ist, ein wenig die Hintergrundgeschichte. Ja, wir haben damals was gesucht, dass wir am Hof praktisch ein bisschen ein Ziel werden. Dass man nicht nur essen kann da, sondern dass man, ja, auch, und da ist uns so ein Wanderweg vorgeschwebt. Aber so ein Thema ist uns angegangen. Und bei Urlaub am Bauernhof, bei so einem Gesundheitstag, sind wir auf das Barfuß gekommen. Und das haben wir da so in unseren Hofgelände integriert. Und mittlerweile haben wir so 27 Stationen eingerichtet. Und da kann ich mir vorstellen, dass das sicher recht viel Arbeit auch ist im Frühling, das wieder alles zum Aufputzen, wenn dann die ersten Barfußweggänger sozusagen kommen. Ist sicher viel Arbeit, aber man tut's gern, nicht? Der Barfußweg startet da so Mitte Mai umeinander. Wie gesagt, da oben haben wir eben einen Wiesenweg und dann haben wir einfach 25 Kästen ungefähr gemacht. Ja, dann tät ich sagen, erkunden wir's, probieren wir's, ja. Gehen wir mal. Ja? Ja. Hast du 2 Euro mit? Nein, ich hab nix eingesteckt. Hast du 2 Euro? Ich mein, ich hab's eingeschoben. Schauen wir, dass wir unser Ticket lösen. Da ziehst du jetzt an. Also, da zieh ich an. Jawohl, da kannst du auch was gewinnen. Hast du was gewonnen? Hab ich was gewonnen? Ja, einen Gutschein für eine Übernachtung im Fassl. Na, super! Ah, da freu ich mich schon drauf. Den löse ich bald ein. Ja. Passt. Okay, gut, dann geh ich doch hinter euch.